Die Welt, die schreit mir aus den Händen, kann noch wenden, wenn sie aus den Fäusten bricht, dann ist sie halt so das glücklich. Wir wollen sie wieder gar nicht unterliegen. Die Welt! Die Welt! Die Welt! Die Welt! Die Welt! Tö Linds! Okay, gentlemen. Back on the mic, please. Back on the mic! And if you like that out... ...the gladiator... ...and the... ...trophies, please. ...on stage.